Ja, hallo und herzlich willkommen zu Lake Seasons Greetings. Und wenn ihr die erste Folge hierzu verpasst haben solltet, dann solltet ihr euch die unbedingt nochmal zuvor zu Gemüte führen oder vielleicht sogar das ganze Hauptspiel, all dieweil das hier ein weihnachtliches DLC ist. Und wenn diese Folge, ich weiß es noch nicht genau, wie ich es mache zum Zeitpunkt der Aufnahme, am Heiligabend erscheinen sollte, dann wünsche ich euch auf jeden Fall frohe Weihnachten. Aber das wünsche ich euch so oder so, egal wann auch immer ihr diese Folge sehen mögt. Wir haben viel zu tun, packen was an. Morning, P.O. It's time for a different take on the snowfall. P.O. positive or pet peeves? Take it away, Charles. Jack, I'd like to respond what Cheryl said about the snow yesterday. Sure, it makes everything nice and quiet, but we can't forget the sweet sound of crunching snow beneath our boots. Thank you very much. Sure we can, Charles. And that's the last one about snow for now. Apologies to the guy with the pet peeve about, yellow snow. Better luck next time. Today's weather as bright and beautiful as yesterday. Enjoy the crunch, folks. Back to the playlist. Genau, wir genießen das Knirschen. So, Main Street. So, das wird wohl das richtige Paket sein. Okay, let's get this to its destination. Hallo. Greetings, Post für dich, Nancy. Macy. Hello, Nancy. Thomas. That should be the last batch of Christmas pudding ingredients. Klingt lecker. Für dich oder für den Laden? Sounds good. Is it for you or for the store? For the store, of course. I'm not gonna change my cooking schedule just because of Christmas. Aber ist das denn nicht das Schönste an Weihnachtsfest? Wie dein Kochplan? Your cooking schedule? A set meal for every day of the week. Ein festes Menü für jeden Wochen. Das wusstest du noch nicht? Du bist doch hier schon seit jahrelang Postausträger. Zugegeben, kurz vor der Rente, aber ihr müsstet euch doch ziemlich gut kennen. Darf ich fragen, wie dein Kochplan genau aussieht? Can I ask what your cooking schedule looks like? Sure. Monday's mac and cheese, chili on Tuesday, meatloaf Wednesday, cheeseburger Thursday, fish Fridays, Saturday steak and mash, and it's corn on the cob Sundays. Und wann gibt's den Pudding? Gesund, ausgewogen, lecker. Wie lange kochst du schon nach dem Plan? Ich glaube, ich habe ab und zu lieber etwas Abwechslung beim Essen. I think I'd rather mix things up every once in a while. And all the hassle that comes along with it? Have fun with that. Werde ich haben. Ich sehe das trotzdem nicht, als Aufwand. Vielen Dank. Danke, Nancy. Und lass dir das Chili heute Abend schmecken. Thanks, Nancy, and enjoy the chili tonight. They're a healthy addition to any diet. Ich mag Chili auch. Gerade wenn es ein 7er Alarm-Chili ist. And tasty. I'll be on my way now. So, mal gucken. Was fahren wir denn am besten für eine Route? Am besten erstmal nach Norden wieder. Ah ne, nicht öffnen. Ich wollte wieder einsteigen. Haben wir einmal eine große Kurve hier. Seit wann laufen hier Leute auf der Straße? Das hatte ich so gar nicht im Kopf. So, jetzt hier rein. Irgendwie hat Thomas denselben Gang wie Meredith.
Hier, wie schön auch die Häuser geschmückt sind. Na, müssen wir es hier oder müssen wir es da vorne abliefern? Wahrscheinlich hier, 402 Pine Street. Jawohl. Schauen, ob jemand zu Hause ist überhaupt. Oh, good day, Kay. Hi, Thomas. I've got a Kenn ich parcel auch. for you. Thanks. I'm sure Santa will be happy this arrived just in time. Anything I can do to help the old man out. Und wie steht's mit der Familie? How are things with the family? Good. Good. Really looking forward to the holidays. I've been making Grace this great big space station out of ply. It's coming together really nicely. Raumstation. Barry is getting Max a second-hand guitar as we speak. Oh, that sounds great. I'm sure they can't wait for Christmas. Neither can I. What about you and Emily? Got anything special planned for the coming days? Ja, mir die Raumstation angucken. Abendessen mit der Familie und mit Mildred. Naja, Meredith schafft es leider nicht. Ja, Well, sadly, Meredith can't make it this year. Right. ich bin sicher, irgendwann schafft sie es. I'm sure she'll make it out here sometime. Yeah, sure. Well, I'd best get on. I have to check on the oven. Or Santa will have to eat charcoal when he stops by tonight. All right, best get back to it myself. Give our love to Barry and the kids. And Santa, if you happen to see him. Will do. You and Emily have a great Christmas too, okay? Ja, ich hoffe, es wird am Ende doch noch schön. Wäre natürlich schön, wenn die Tochter da wäre. Das kann ich schon verstehen. So, mal gucken. Brief. Das ist ein totes Ende. Also links und wieder links. Der Wagen fährt sich so ein bisschen, als hätte man schon einen Glühwein zu viel. Ja. Nur keinen Unfall produzieren. Heron Circle. Feels like I'm going around in circles sometimes. Tja, wer hat das Gefühl nicht? Manchmal, als würde er immer nur im Kreis rumlaufen. Ach, solange das nicht das ganze Leben lang so ist, ist doch alles gut. Ich glaube, da hinten, das ist der richtige Briefkasten. So, komm, keine Müdigkeit vorschützen. Wir wollen heute früh fertig werden. Mal gucken, was ein guter Weg wäre. Ja, am besten Zicke-Zacke irgendwie.
die nächste wieder links, oder? Oder liefen wir erstmal den Brief aus? Ich muss leider dauernd auf die Karte gucken. Ne, wir biegen links ab, das Paket und dann wieder rechts rum. Ja, das scheint das richtige Haus zu sein, oder? 103 East First Street. So an die Straßenführung kann ich mich noch ein bisschen erinnern, aber so an die einzelnen Häusern und wo wer wohnt, das wüsste ich jetzt nicht mehr. Rotes Paket, gesundes Mädchen, was? Das Paket ist gar nicht rot. Und was soll das überhaupt für ein Spruch sein? Hallo, möchtest du dein Paket direkt mitnehmen? Wir wissen auf jeden Fall, dass jemand zu Hause sein muss. Was? Da ist doch gerade jemand reingegangen. Er wollte mich wohl veräppeln. Ja gut, nicht schlimm. So, warte mal, hier raus. Genau, wir liefern jetzt noch den Brief aus, der hier noch fehlt. So, hier rein. So, dann müssen wir noch zur Farm. Und dann haben wir, glaube ich, noch ein paar Briefe. Und dann sind wir fertig. Ja, ich hoffe, es ist keine Rechnung zu Weihnachten. Weiß gar nicht. So ein Providence Oaks, was aber schon mal was. Thema Weihnachtsfrieden ist eigentlich ein Thema aus dem Ersten Weltkrieg. Manche Firmen, also zumindest in Deutschland kenne ich das, machen es aber so, dass sie keine Rechnungen, Mahnungen oder Zwangsvollstreckung und so Geschichten versuchen, über Weihnachten zu machen. Ja, aber das nur am Rande. Weil er sagte, er hofft, das ist keine Rechnung, die er hier im Briefkasten steckt. So. Noch ein Brief und ein Paket. East Lakeview Boulevard, okay. Gucken, ob wir hier vielleicht auch noch irgendwelche zusätzlichen Aufgaben mit der Zeit bekommen. Meredith hat ja zum Beispiel irgendwann einen Fotoapparat bekommen und ja, da muss man dann ja auch verschiedene Dinge fotografieren, dass man einfach noch eine zusätzliche Beschäftigung hatte zum Postaustragen. Bert's out of town for the holidays, but he did ask me to keep an eye on his place. Seems to be in order. Okay. Viele Leute sind auch nicht da über die Feiertage, aber Post kommt trotzdem. Wo hat er denn seinen Briefkasten? Da hinten? Tatsächlich. There we go. Er stellt das Fähnchen gar nicht hoch, fällt mir gerade auf. Mal reingehen können wir hier wahrscheinlich nirgendwo, wenn er nicht da ist, oder? Vielleicht wenigstens die schöne Aussicht hier genießen. Ein bisschen so tun, als würden wir angeln. Am
am vereisten See. Die schöne frische Luft. Aber wir müssen weiterarbeiten. Das letzte Heiligabend-Paket ausliefern. Ist denn dann 24, 25., 26. hier auch Feiertage? Wird hier über Feiertage Post ausgeliefert? Sind es überhaupt welche? Gut, das werden wir dann wahrscheinlich erleben, wenn wir Feierabend machen. Ja, haben wir fast schon wieder Feierabend. Ui. Na komm, fahr vor. Okay, hier müssen wir gleich irgendwo rein. Ah ja, hier geht's zur Farm. Dem letzten Paket des Tages. Reynolds Farm. Der müsste aber doch eigentlich zu Hause sein. War das nicht der, ist das nicht der Radiomacher? A Christmas gift? Here's hoping. So, Mr. Reynolds. Wow, a visit from the Poker King. I humbly Herr thank you Poker for King. the honor. Das Vergnügen ist ganz auf meiner Seite, das hören. Dieses Paket ist für euch. Er hat ein Paket mitgebracht für Jack. The pleasure is all mine, sir. And this package is yours. Ooh, boy, Frank came through once again. Ah, a package from Frank, huh? Von Frank? Von Thomas' Kollegen. Ich will gar nicht wissen, was drin ist. Doch, ich will es wissen. What's in it? You don't want to know, Thomas. You don't want to know. But what I will tell you, I'm kicking off the new year with a bang. I better put this somewhere dry. And then it's back to reading Doyle Brunson's Super System. Oh, you're in trouble this Sunday, sir. Zum Glück kann ich meine zitternden Hände auf die Kälte schieben. Und was machst du morgen Abend? Wir werden ja sehen, Jack. Meine Frau hat gesagt, ich soll ihn nicht einladen. Hm. I'm glad I can blame the cold for my suddenly shaking hands. Nice spin, sir. Nice spin indeed. Anyway, later, Thomas, and take care on those icy roads. Ich hätte ihn aber gerne eingeladen. Naja, zum Wohle der Frau. Hoffentlich wird es trotzdem ein schöner Abend. Obwohl, er wollte ihn fragen, was morgen ist. Wird in den USA vielleicht mehr der 25. gefeiert? Ich weiß nicht. Das ist ja in unterschiedlichen Ländern auch immer mal so ein bisschen anders, an welchen Tagen da genau am ehesten gefeiert wird. Klärt mich doch gerne mal auf, wenn ihr das wisst. Herzlichen Dank. Und ich hoffe, jeder von euch bekommt auch, was er sich wünscht. Geschenke oder auch andere Dinge, die ihm im Leben wichtig sind.
Manchmal lenkt sich der LKW wie ein fliegendes Schwein. Ach ja, das ist fast wie nach Hause kommen hier. Wieder durch Providence Oaks zu fahren. Was wäre euch denn lieber gewesen? Hier so diese Vorgeschichte, wie wir sie jetzt haben? Prequel oder vielleicht ein Sequel? Man hätte ja vielleicht auch noch was aus der Geschichte im Weitergehenden machen können, aber dann wäre es wahrscheinlich schwierig gewesen, die bereits individuell getroffenen Entscheidungen zu berücksichtigen. Da haben sich ja schon Telltale-Spiele ein bisschen mit schwer getan, aber haben es pseudo-halber über die Teile zumindest hinbekommen. Gut, soll uns nicht weiter stören. Wir machen jetzt erstmal Feierabend. Hey, Thomas, do you think it'll ever stop snowing? I'm glad it's the last day before Christmas break. Oh, sorry, Frank. They're forecasting snow until at least the new year. Mindestens. But hey, about Christmas. Magst du uns helfen, es zu verputzen? Wen durfte ich nicht einladen? Ihn durfte ich nicht einladen? Ach, ihn durfte ich nicht einladen. Den von der Farm hätte ich wohl einladen können. Ach Mensch. Magst du uns helfen, es zu verputzen? Ich lade niemanden ein. Stehen irgendwelche guten Basketballspieler auf dem Plan? Are there any good basketball games scheduled? Good games? Are you kidding me? The Knicks are playing the Celtics at MSG. I think the Celtics will go all the way this year, but I wouldn't count out an upset at the Garden. Ich werde dir keine Tipps geben. Wir haben keine Chance. Schnappt sie euch. Ich werde dir keine Tipps geben. I'm not gonna give you betting advice, Frank. I'm gonna have to sleep on it, but you know I can't pass up a juicy bet. Hey, Thomas, before you go home, I need a favor. Can you help me with that guy over there? He said he's looking for a job, but I really gotta run now. Try to find out what he's made of, okay? Good luck. Ein Typ, der Arbeit sucht? Hello, young man. I heard you were looking for a job. My name's Thomas Weiss, and I've been working for the Postal Service for nearly 40 years. Hi, I'm Matt Kearney. I'm glad someone finally showed up. Nice to meet you, Matt. Hast du denn jetzt was anderes vor? Erzähl mir mehr über dich. Could you tell me a little bit about yourself? Well, I'm basically a computer expert, kind of in between jobs right now. I've been programming since I was 11 years old. I'm looking to start my own software company. Okay, das ist schon klar, dass wir keine Computer haben, oder? Startkapital erarbeiten, ein eigenes Unternehmen gründen? But I assume you are aware that we don't have computers here. Yes, and that's where I come in. I can overhaul this old-fashioned operation and have it running twice as efficiently with the help of computers. Aber es gibt noch keine Computer, die die Post bis an die Haustür ausliefern, oder? Hui, das klingt vielversprechend. Ja, wir bleiben mal ein bisschen skeptisch. Wir sind ja der alte Postbote, der kurz vor der Rente ist. In den 80ern. But I guess there aren't any computers yet that deliver mail to someone's front door. Oh, it's only the beginning. In the future, people won't write letters anymore, and parcels will be delivered by battery-powered mini helicopters. Right, okay. But let's focus a bit more on the here and now. Mit der Hälfte hat er mindestens recht, mit der anderen Hälfte kommt vielleicht noch. Arbeitest du gerne mit Kunden? Wärst du ab und zu auch mal bereit, Überstunden zu machen? Arbeitest du gerne mit Kunden? Do you enjoy working with customers? I think everyone would enjoy someone who skips the small talk and gets the job done as soon as possible. Nicht unbedingt. Ziemlich genau meine Methode, das stimmt nicht. Aber die Frage war eine andere. Arbeitest du gerne mit Kunden? Well, that may be, but my question was if you enjoy working with customers. Sure. I love people. I love helping people. Could we wrap this up now, please? I don't think working here requires an extensive interview process. Glaub schon. Eine Frage hätte ich da noch. I'd like to ask one more question, actually. Ich wusste gar nicht, dass wir eine Stelle überhaupt frei haben. Wann kannst du anfangen? Was für Gehaltsvorstellungen hast du? Könntest du bitte aufstehen und so schnell wie möglich von hier verschwinden? Ich frage mal nach einer Gehaltsvorstellung.
What salary are you looking for? I know I can't ask for a salary in the computer expert range, but I would expect a salary that reflects a senior position. Ich glaube nicht, dass es mit uns klappen wird. Wir melden uns. Wir sagen erstmal, wir melden uns. Ich will ihn ja nicht mit einer Abfuhr in die Weihnachtstage schicken. Thanks for applying. We'll be in touch. Okay, but please be aware that I've also received other offers. Bye. Ja, da bist du woanders wahrscheinlich besser aufgehoben. Und wenn du sowieso schon Angebote bekommen hast, dann viel Glück. Die Vice Residenz, Dienstagnachmittag. Telefon. Yep, hello. Hey, honey, it's me. Finally found time to call. Having such a busy day. Did you invite anyone else over for tomorrow? Nope. So it's just you, me, and Mildred. Or is Beth coming as well? Yeah, Beth is coming. So happy I could finally change her mind. Nice work. Das sind immerhin zu viert. Das bedeutet ein bisschen weniger Mildred. Mit ihr kann man einen tollen Abend verbringen. She's great company. As opposed to Mildred? No, this is not funny. Mildred is a sweetheart. And you better wear the Christmas sweater she knitted for you last year. Ich liebe Weihnachtspullos, also keine Bange. I love Christmas sweaters, so don't worry about it. Great. So I won't be the only one looking stupid. Oh, by the way, I've got great news. We finally found someone to take some shifts off my hands. That's fantastic. Wer der Typ, der sich beworben hat, wahrscheinlich. Pass auf. Ach ja, nee, ach, natürlich. Der Typ, den kenne ich doch. Ich habe die ganze Zeit überlegt, wer das ist, der sich da beworben hat bei der Post. Ich hatte heute auch ein Bewerbungsgespräch. Das könnte lustig werden. I also had a job interview today. I wasn't at the interview, but I was introduced to him after he was hired. Hä, trägt er eine Brille? Did he wear glasses? Yes, he did. Hat er einen Rollkragenpullover? Was he wearing a turtleneck sweater? Yeah. Are we playing Guess Who? His name is Matt. Matt Kearney. He said he's going to completely overhaul our computer system. That's the guy I interviewed this afternoon. Really? Did you like him? Erschien mir perfekt. Eigentlich nicht. Nee, ich lüge meine Frau nicht an. Can't say that I did, to be honest. That's a shame. But it doesn't matter. He'll be taking the load off my shoulders. And I won't be working alongside him anyway. You'll probably see him more often than I will. Und ich dachte schon, der Kelch ist an mir vorbeigegangen. And there I was thinking I dodged a bullet. We'll see how it all pans out. Oh, gotta go now. Bye, hun. Alles klar, bis später, Schatz. Ja, soweit zum 24. Gut, gucken wir heute mal ein bisschen Fernsehen. Was auch immer für eine Sendung guckt. I'm Klaus Kartoffelknudel. Was? My new partner. Klaus Kartoffelknudel? The best team in the district. Where is the Popcorn? Let's catch some crooks. Veräppeln die hier gerade Deutsche? I need a friggin' coffee. Yeah, coffee and your real donuts. I love it. Die veräppeln hier Deutsche. Nicht zu fassen. Oh, Mittwoch, der 25. Dezember. Das Telefon klingelt. Weiss residence, good morning. Hey, Dad. It's me. Hey there, Em. Meredith Christmas. Bereit für ein echtes Weiss-Weihnachten? Meredith Christmas. I was hoping to hear one of your special holiday puns. Merry Christmas to you, too. I wish I was in PO right now. Dann sind wir schon zu zweit. That makes two of us. And probably three, but Mom's at the motel. Guess I'm not the only one working today, then. Fine mess I got myself into, huh?
Willst du meine Meinung hören oder soll ich nur zuhören? Na, jetzt müssen wir es mal ein bisschen aufmachen. Es ist nicht perfekt, aber du schaffst das schon. It's not perfect, Meredith, but you'll be okay. Thanks, Dad. I think I will be. Work's progressing nicely, actually. And Tess is coming over later. She's also stuck here. We're going to try to cook up some semblance of a Christmas meal. Oh, that's good to hear, Em. Die andere M wird sich um mein Weihnachtsessen kümmern. But I'm glad the other M will be in charge of my Christmas dinner. Can't disagree there. Her lemon mashed potatoes alone blows all my cooking out of the water. Oh, that reminds me, I need to try to pry that secret recipe out of her. I'm gonna call her at the motel right now. Thanks for talking, Dad. And Meredith Christmas. Alles Gute, Kleines. Der Weihnachtsmann. Ja, genau. Kommt noch ein Spruch. Missile Thomas wishes you the same. Oh, I did not hear that. Love you. Oh, es hört auf zu schneien. Mildred, you shouldn't have. We already have the most beautiful pair of Christmas sweaters in the world. And now we have 2 sweaters each. You must have put so much work into them. Oh, please, don't mention it, dearie. Knitting sweaters can be quite straining. But knowing how happy they make you always makes up for it. Well, we're so grateful. Right, Thomas? Natürlich, und wie wir uns freuen. They're beautiful. Thank you so much, Mildred. Mir gefällt besonders, dass sie das gleiche Muster haben. Sind so bequem und bunt so. They're so comfy and colorful. If only it was Christmas every day. Oh, Thomas, that makes me so happy to hear. I can't wait to start working on next year's designs. I've also made sweaters for Frank and Jack and Robert and Bert, but they all said that wool gives them an allergic reaction. Isn't that a coincidence? Das hätte uns mal einfallen müssen mit. Beth, I hope you aren't allergic to wool. You're not going to believe the coincidence, Mildred, but yes, I actually am. And it's such a shame. If only I, too, could celebrate Christmas wearing one of those beautiful sweaters. So schlecht sind die doch gar nicht. Emily, would you be a darling and pass me the peas, please? Peas? I don't... Oh, you mean the string beans. I suppose peas would have gone lovely with the meal as well, now that you mention it. Right, Thomas? Vermutlich ja. Alles für mich nur Grünzeug. I've had some beans already. Thanks, dear. Oh, yes, of course. I meant the string beans. Of course, silly me. But let me get on with it. It's time for my presents now. And you may have already guessed that they're books. Mildred, why don't you open yours first? Well, I'm not really one for presents, but I appreciate the gesture. Let's see now. The Cat's Pajamas. I've never heard of Katz it, im Schlafanzug. but it has a Interessant. nice title, I suppose. It's an encyclopedia about cats. Cats. A Whiskerpedia, if you will. Katziklopädie. Someone drew my Oh wei. attention to it, and I immediately thought of you. Oh, well, isn't that lovely? Such a heartfelt gift. Isn't it, Thomas? Allerdings, Emily, allerdings. Da kannst du ja jetzt deinen Katzenschlafanzüge stricken. Komm, Maybe you sprich. can start knitting your cats some pajamas now. Well, they do like balls of yarn. Thank you, Beth. It was my pleasure, Mildred. And now for Emily's gift. Oh, why, thank you, Beth. I do always appreciate your taste in books, so I'm looking forward to The Countess and the Carpenter. Die Grafin und Would der you look at Schreiner. that? Is this a romance novel? I've never really read one of those. Right in one guess, Emily. I hear the writer Summers here, so this book is locally sourced, so to speak. And, dare I say it, the prose is quite
compelling Ein in the romance anschaulicher, romantischer department, Teil, if you catch okay. my drift. I think I do. Okay. But you are something else. Thank you. This will certainly get a nice spot on our bookcase. Ich habe jetzt kaum, dass ich hier lesen werde, aber klar doch. Gut zu wissen, dass sich die Abteilung Liebesschwüre jetzt in unserem Bücherregal befindet. Jawohl. Ah, good to know the romance department is in our bookcase now, so I'll know where to find it. Well, I'm looking forward to reading it already. Thank you so much, dear Beth. You're welcome, Emily. I'm sure you'll love it. Okay, Thomas, it's your turn now. Let's see. Crazy sports facts too. Even more crazy sports Das gefällt ihm facts. wahrscheinlich sogar. Oh ja, ich liebe diese Sachen. Ehrlich gesagt, habe ich noch nicht mal mit dem ersten Teil angefangen. Nein, er mag sowas. Hat doch letztens noch so ein Buch gelesen, oder? War zwar nicht ganz so irre mit den Sportfakten, aber ich glaube, das gefällt ihm. Whew, boy, I love this stuff. I'm actually reading part 1 at the moment, so I can tuck into this straight after. Thanks, Beth. You're welcome, Thomas. And you're right, there's some fascinating tidbits in part 1 as well. Even if one no longer actively plays sports, it's at least fun to read about it, right? Boah, gleich ein kleiner Seitenhieb hinterher. Den Kids kann ich immer noch was vormachen. Ich hatte nie so viel mit Sport am Hut, ehrlich gesagt. Nein, jetzt lassen wir mal einen raushängen. So. Hey now, kids playing basketball still regret it when they challenge the mailman for a game of horse. Well, there's no shame in admitting that you're not getting any younger, Thomas. In fact, none of us are exactly spring chickens anymore. Things like your arthritis can't magically be wished away by positive thinking. Damit wollen wir unsere Käste nicht belasten. Nein, komm hier, Blaubeerkuchen. Who's up for some blueberry pie? Speaking of blueberries, my bridge partner, Edna's niece, discovered this mole last week. Hold that thought, Mildred. I really need to take this. Hello? Hi there. Could you put me through to Meredith Weiss, please? Hä, Steve? Das müsste doch der Chef von Meredith sein. Sagen, wer ist da? Excuse me, who is this? Oh, it's Steve. Steve Mitchell from work. Is Meredith there? Wissen Sie nicht, dass gerade Weihnachten ist? Ich sage einfach, sie ist zu Hause und feiert Weihnachten. Ob das jetzt hier ist oder woanders zu Hause, spielt ja mal keine Rolle. You're talking to her father in Oregon. She's at home, celebrating Christmas. Wait, what? Christmas? Oh my gosh. I'm sorry to bother you. Is it Christmas already? Gosh, I totally missed it. Völlig verschusselt, ja. I've been pulling a couple of all-nighters. I'm gonna splash some water on my face. Sorry again, Mr. Weiss. Enjoy your evening. Bye. Ja, auf Merry Wiedersehen. Christmas. Everything okay, honey? Warum er die Nummer von den Eltern hatte. Merediths blöder Boss, irgendwas wegen der Arbeit. Nur jemand, der keine Ahnung von Weihnachten hat. Komm, wir lassen uns den Abend ja hier nicht verderben. All fine, dear. Just someone who doesn't understand the spirit of Christmas. Never mind. Beth, you were saying? I wasn't actually, but I was looking for a way to say this, and now's as good a time as any, I suppose. My dear friends, I am leaving Providence Oaks. Was? You're what? What's that, dear? Are you serious? Well, before we move on to the sad part, let me first tell you the good part. Ladies and gentlemen, I am going to be a grandmother. Oh, Beth, that is amazing. Well, I'll be. Whose mother? I mean, Herzlichen Glückwunsch. congratulations. Yes, my son Daniel and his wife are expecting. Isn't that wonderful? But, and here's the proverbial kicker. You may remember that they moved to Savannah, Georgia a few years ago. So, if you put 2 and 2 together... Sie bekommen Vierlinge? Komm, ich mach das hau ich jetzt raus. 2 und 2 zusammenzählen. Ist ja klar, dass sie in die Nähe ziehen will. They're having quadruplets? I'm joking, of course. That's great, Beth. I'm so happy for you. That is marvelous, Beth. Congratulations.
I wish you and your family all the happiness in the world. But I'll miss you something terrible. We all will. But we have to toast to the good news. Thomas, go pour us some brandy and I'll get the pie. Oh, Thomas, would you have any antacid? That eggnog is starting to stir up something indiscreet. Was, es gab Eierpunsch zum Truthahn? Okay. Das hat's mich schon beim Wort Brandy überredet, okay. You had me at brandy. Now, let's celebrate this wonderful evening, ladies. Here's to a lovely old Christmas spent with good friends. Here, here. Here, here. Ja, da ist es nicht wichtig, dass die Bude voll ist, sondern geht nur darum, dass man mit den richtigen Leuten zusammensitzt. Ja, und schon ist Weihnachten wieder vorbei. Hey, Thomas, did you see the game last night? Morning, Frank. Nope, we had our Christmas dinner. Am 26. Ah nee, da ist ja noch. Naja gut, ich weiß nicht, wie es bei denen ist. Ich höre jetzt mal auf zu spekulieren. Irgendwas sagt mir, du wirst trotzdem drüber reden. But I have a feeling you're going to talk about it anyway. The Celtics were up by 25 in the third quarter, but they still lost the game in double overtime. Hui, was? Du hast richtig Kohle gemacht? So was it a big payday for you? One of the biggest of the year. And now the odds are dropping for Boston. I'm gonna bet on them to win it all this season. Ich weiß nicht, ob das eine gute Idee ist, Frank. I'm not sure that's a good idea, Frank. Ha, Thomas, we'll see. Have a good one today. Ja, einen schönen Tag. Also müssen wir am 26. wieder Post ausliefern. Okay. Gut, ja, wir hatten eine schöne, kleine, gemütliche Weihnachtsfeier mit guten und schlechten Nachrichten und dem seltsamen Chef von Meredith, der hoffentlich Meredith nicht erreicht hat, sodass sie da mit ihrer Freundin oder Kollegin oder was das war, wenigstens ein bisschen Weihnachten feiern konnte, wenn sie es schon nicht zu ihren Eltern geschafft hat. Ja, und wie es weitergeht an diesem 26. Dezember in den 80er Jahren, das schauen wir uns dann gemeinsam in der kommenden Folge an. Ja, und bis hier bedanke ich mich recht herzlich für eure Aufmerksamkeit und sage bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen.